machen. Oh. Es tut mir sehr leid. Ja, das sollte es auch. Hallo? Warum hast du das schon wieder getan? Was? Oh, entschuldige. Sind die Ohren etwa echt? Als würde man einen Hasen sowas fragen. Das ist bloß eine temporäre Erscheinung. Ist das so? Ich sag die Wahrheit. Sie haben sich bloß verwandelt, weil ich mich verzaubert habe. Oh, Zauberei, verstehe. Ich denke, ich sollte jetzt wieder gehen, Fräulein. Was? Oh, ich bin Akko. Also Fräulein Kagari Azuko. Ich meine Azuro Kagari. Warum nennst du mich nicht einfach Akko? Ich wünsche dir eine gute Nacht, Fräulein Kagari. Oh, ich wünsche dir auch eine gute Nacht. Mein Name ist Andrew Humbridge. Gut, dann habe einen schönen Abend, Andrew. Warte mal. Du bist der gut aussehende Andrew? Bist du eine von den Schülerinnen hier? Ja, bin ich. Ich habe immer gedacht, dass Hexen irgendwie anders sind. Aber du bist das Einzigartigste, das ich gesehen habe. Ehrlich? Also liebst du die Zauberei auch, Andrew? Naja, Ich wette, das ist der Grund, weshalb du zur Luna Nova gekommen bist, oder? nein, ich habe kein Interesse an Zauberei. Was mich wirklich interessiert ist, warum ihr alle so ein Aufheben macht, um so viel Zeit in ein ausgestorbenes Handwerk zu investieren. Schließlich wird die Zauberei bald aussterben. Nein, das ist nicht wahr. Die Zauberei ist unvergänglich. Ich lasse niemals zu, dass das passiert. Unterstehe dich, sie nutzlos zu nennen, weil sie immer noch bereichernd ist für alle. Ich finde, sie ist das super, absolut Beste auf der ganzen Welt! Du glaubst also, dass wir sie noch brauchen? Ja, natürlich. Na, dann gib mir doch ein Beispiel. Wozu? Wir brauchen sie, um... Metanori Fosje! Ach, herrje. Kannst du mir noch mal erklären, wofür das bereichernd ist? Das ist nur ein kleiner Fehler. Das kriege ich gleich wieder hin. Metanori Fosje! Ich glaube langsam, dass du gar nicht weißt, wie man das hier rückgängig macht. Andrew, wo steckst du? Da ist jemand. Wo ist er denn hingegangen? Er sollte sich wirklich nicht alleine auf dem Campus herumtreiben. Wenn die uns hier finden, kriege ich wirklich riesen Ärger. Mir wäre es auch lieber, wenn sie mich nicht in dieser Gestalt wiedersehen würden.